Musik Zu Beginn des tödlichen 18. Jahrhunderts. Mörder und Matrosen verbünden sich und leben nach dem Gesetz des Schwertes. Ohne Regel oder Moral. Ohne Gott und ohne Furcht. Es gibt nur Verrat. Meuterei, Trausamkeit und Ausschreibungen. An goldenen Stränden wartet reiche Beute. Riskieren Sie Ihr Leben und Ihre Seele, um diese Piraten zu bekämpfen. Benjamin Hornigold, Calico Jack, Charles Vane und... Blackpill?